So, ich hoffe, das klappt. He? Wir gehen da mal auf Noah stehen. Right. Ziemlich leer. He? Also wir haben da angefangen zu bauen. Pretty gross. Pretty nice. Zuerst einmal noch zu den Platten. Es sind 100 mal 100, also gute 10.000 Steine. Ja. Ist lässig gsi. Ja, gehen wir sonst mal da auf die Kuppel, noch, wo der Noah rumgebastelt hat und ich nebendran gepennt habe. He? Ich habe es eben heute noch ein bisschen probiert auszubessern. Ich weiss halt nicht, ob es dir gefällt, Alter. Mal schauen, es sieht schon easy aus. Wenn du da drauf stehst, ist es, ja, symmetrisch ist es, glaub ich. Ein paar Fehler hat es schon drin. Ja, ist alles 10 Blöcke hoch. Habe ich heute noch hochgezogen. Baum des Lebens, kannst du dann selber sagen. Oh, ouch, ja. Zeigen wir noch rasch da die Pyramide. Fetzen wir mal runter. Dun, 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 dun. Ja, ich habe Freude am Programm, merkt man's. Also, wenn man da runter schaut, es geht easy tief runter. Eine Seite ist 87 Blöcke lang. Von da sind eigentlich unser Hauptteil an Stein ist da rausgegraben worden und ja, wir sind jetzt ziemlich rundum, da hinten ist alles noch recht zu. Da unser Bahnhof, wo wir natürlich unsere Steine können hochschicken, grad mit dem Ofenwagen, ist praktisch. Ah, da hat's noch ein bisschen Kohle, scheissegal. Also, wenn wir schon so lange können filmen, dann gehen wir doch noch rasch da durch. Ich verirre mich immer selber wieder, das ist recht gross. He? Das muss ich eben schon noch zeigen, ich bin leider noch nicht weitergekommen. Ich muss unbedingt mal weitermachen. Dort unten, ja, haben wir schon einige lustige Exkursionen gehabt mit Diamanten verbrennen in der Lava und so. Gell, Noah? Ah ja. Darum nehmen wir es auf Schweizerdeutsch auf, dass du da nicht so blamiert bist, sag ich mal. So, da kommen wir so ein bisschen zu meinem, ja, Projekt, kann man schon sagen. Ich will da eigentlich so unter dem Meer irgendetwas mit Glas errichten. Sieht noch geil aus, wie es da überall am Runterlaufen ist immer. Ey, aber weisst du, das habe ich auch nicht gern, wenn so geschissene Schafe da rumstehen. Piss dich, ja. Ja, habe ich nicht gern. Ja, da ist noch unsere Platte von unten. Wie man sieht, komplett dunkel, also es kann Tag sein und da unten laufen Zombies rum, weil einfach kein Sonnenlicht mehr herkommt. Aus dem Grund ist auch Peaceful jetzt eingestellt, also ja, es ist pretty dark, wenn jetzt da keine Fackeln würden rumstehen. Ich zeig's euch mal dort, wo es am meisten chillen, die Huren Mongos. Huhn, nimm das. Chicken Wings! Weißt du was? Piss dich. So. Eben da zum Beispiel, es ist einfach, es ist so dunkel und es ist Tag. Ich find's einfach geil. Ja, da ist wieder unsere Eisenbahn, da könnte man auch wieder auf die Platte, dort unten hängt noch das Krüppelzeug rum. Ja, das wär's auch schon. Ja, nur weiterbauen, gell? Peace!